Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Torre Dell. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Torre Dell komische Geräusche macht, kann das auf ein Problem mit dem Lüfter oder der Festplatte hinweisen. Diese Geräusche entstehen oft durch Staubansammlungen oder abgenutzte Teile. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, könnte das zu ernsthaften Schäden an deinem Gerät führen. Um das Problem zu lösen, benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen kleinen Schlitzschraubendreher, antistatische Handschuhe und gegebenenfalls einen neuen Lüfter oder eine neue Festplatte. Zuerst solltest du sicherstellen, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Öffne dann das Gehäuse des Torre Dell vorsichtig, indem du die Schrauben an der Rückseite entfernst. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Wenn das Gehäuse geöffnet ist, kannst du den Lüfter oder die Festplatte sehen. Oft ist der Lüfter, der die komischen Geräusche verursacht. Überprüfe, ob der Lüfter blockiert ist oder ob die Lager beschädigt sind. Wenn du den Lüfter ersetzen musst, trenne zuerst die Kabel, indem du sie vorsichtig abziehst. Achte darauf, dass du keine anderen Komponenten beschädigst. Wenn du den Lüfter entfernt hast, setze den neuen Lüfter an die gleiche Stelle ein, schließe die Kabel wieder an und achte darauf, dass alles ordentlich sitzt. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du alles wieder zusammengebaut hast, schließe das Gehäuse und schraube es fest. Stelle sicher, dass alle Schrauben sicher angezogen sind, aber übertreibe es nicht, um Schäden am Gehäuse zu vermeiden. Zum Schluss schließe das Gerät wieder an und teste, ob die Geräusche verschwunden sind. Um zu verhindern, dass das Problem erneut auftritt, ist es wichtig, regelmäßig den Staub aus deinem Torre Dell zu entfernen und sicherzustellen, dass die Lüftungsschlitze frei sind. Vermeide auch Überhitzung, indem du das Gerät an einem gut belüfteten Ort aufstellst. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.